Und so mehrten sich die Stimmen jener, die da sagten, daß die Tage der Finsternis zu lange gedauert hatten. Zu lange hatte man darauf gewartet, daß das Versprechen des Glücks Wirklichkeit und die Verkündung des Lichts Wahrheit würde. Und sie sagten, kommt, laßt uns unsere Wohnungen rund um den Dornbusch bauen, der seit Ewigkeit brennt. Die Tage der Finsternis und der Kälte werden dahin sein, für immer, denn immer wird der Dornbusch brennen und nie wird er verbrennen. Also sprachen die Mutigsten unter ihnen, jene, in welchen die Zukunft lebte wie das Ungeborene im Leibe der Trächtigen, jene, die da nicht die Orakel fragten, was wird sein, sondern allein den eigenen Mut, die eigene Großmut, was werden wir tun? Und ob sie schon Hindernisse fanden und Feindschaft aller Orten, so folgten ihnen doch viele auf dem steilen, steinigen Wege zum brennenden Dornbusch. Und sie richteten sich ein, in seinem Lichte zu leben. Da aber geschah es, daß seine Zweige zu verkohlen begannen, und sie fielen ab und wurden zu Asche. Selbst die Wurzel verbrannte und wurde zu Asche, und wieder brach die Finsternis herein und die Kälte. Da erhoben sich Stimmen, die also sprachen. Seht, wie alle unsere Hoffnung getäuscht worden ist. Ist da nicht Schuld? Prüfen wir, wessen Schuld es ist. Da ließen die neuen Herren alle jene töten, die so sprachen. Und sie sagten, ein jeglicher, der da aufsteht und will es wahrhaben, daß der Dornbusch verbrannt ist, soll eines schändlichen Todes sterben. Denn nur dem Feinde leuchtet sein Licht nicht, nur er friert in seiner Wärme. So sprachen die neuen Herren auf dem Aschenhügel. Um sie war eine große Helle. Sie kam vom Lichte der Fackeln in den Händen der neuen Sklaven. Und wieder standen welche auf. In ihnen lebte die Zukunft wie das Ungeborene in der Trächtigen. Die sagten, der Dornbusch ist verbrannt, weil es bei uns aufs Neue Herren gibt und Sklaven, ob wir ihnen schon andere Namen geben. Doch die neuen Herren befahlen den Sklaven überall und zu jeder Stunde das Lob vom brennenden Dornbusch zu singen. In den Finsternissen hörte man sie singen, heller als je vorher leuchtet uns das Licht. Sie bebten vor Kälte, doch sie sangen, uns wärmt des Dornbuschs ewiges Feuer. Die neuen Schergen der neuen Herren gingen aus, jene auszurotten, die die Wahrheit sagten. Die Namen jener in Schande auszulöschen, die davon sprachen, aufs Neue zu beginnen. Doch so viele sie ihre auch töteten, sie konnten die Hoffnung nicht vernichten, die alt ist wie die Trauer und jung wie die Morgendämmerung. Es gibt einen anderen Dornbusch. Man muß ihn suchen, verkünden die geheimen Stimmen jener, denen die Schergen der alten und der neuen Herren auf den Fersen sind. Und finden wir ihn nicht, so werden wir ihn pflanzen. Gesegnet seien, die so sprechen, daß doch die steinigen Wege ihren Füßen nicht zu hart werden und ihr Mut nicht geringer als unser Jammer. Die Kirche Die Kirche Amen.